200 Meter hoch mit symbolischem Charakter für die Anwohner. Dieser Schornstein im Süden von Sydney stürzte am Donnerstag zusammen, unter den Augen von tausenden Menschen. Bei einer kontrollierten Explosion brachte die Ladung Sprengstoff den hohen Backstein zu Fall. Etwa 250 umliegende Wohnhäuser mussten evakuiert werden. Die Menschen durften sich dem Turm zur eigenen Sicherheit nicht mehr als 300 Meter nähern. Der Schornstein wurde gesprengt, um das Grundstück künftig neu zu nutzen.